bist jetzt aber tief abgetaucht. Hey. Hä? Schau dich an. Schmeckt so fein. Bis zum Schwanz abtaucht. Aber gell, Odin. Du bist kein Maulwurf. Sag mal. Hey, wir würden gerne wissen, was du da mit treibst. Hä? Was denn? Ich wundere mich, was du für kommst. Odin, gell, pass ich mir auf. Ich habe keine Schaufel dabei, um die auszugraben. Boah, Dreck, Michael, du. Hat sich's gelohnt? Boah. Was war es? Du. Odin, der Maulwurf. Komm, gehen wir über die Wiese.